Happy 100th birthday Munich. I hope you have a good tournament. Mia San Tennis. Die BMW Open werden 100 Jahre alt. Herzlichen Glückwunsch zum runden Geburtstag. Mia San Tennis, viele sportliche Grüße aus Dubai. Happy Birthday Mia San Tennis. 100 Jahre Münchner Tennis Turnier. Ich bin Tennis. Viel Erfolg. Happy Birthday Mia San Tennis. Liebes Turnier in München. Herzlichen Glückwunsch zum 100-jährigen Jubiläum. Ich wäre auch gerne dabei. Ich kann mich natürlich noch gut daran erinnern an die wunderbare Zeit, die ich hatte in München. Ich wünsche euch alles, alles Gute für die Zukunft. Macht weiter so und ich hoffe, ich komme wieder mal vorbei. Bis bald. Tschüss. Tennis Karriere war nicht so gut. Ich war mal Trostrundensieger beim ASC Este Brücke, aber zu den BMW Open habe ich es leider nie geschafft. In diesem Sinne, herzlichen Glückwunsch BMW Open. Mia San Tennis. Happy Birthday Mia San Tennis. Absolut geil. 100 Jahre BMW Open. Ich freue mich, dass ich dabei sein kann. Ich freue mich auf euch. Herzlichen Glückwunsch zum Jubiläum der BMW Open. Ja, Mia San Tennis. Happy Birthday Mia San Tennis. Ich bin Betty Heidler, Hammerwerferin, keine Tennisspielerin. Dennoch wünsche ich alles, alles Gute zum 100-jährigen Tennis Turnier in München. Happy Birthday Mia San Tennis. Happy Birthday Mia San Tennis. Happy Birthday Mia San Tennis. Happy 100th Birthday Munich. I've heard great things about the tournament. I've never been before, but I've heard great things from the players. I've spent a little bit of time in the city in the past and it's a beautiful city, very clean city. So yeah, Mia San Tennis and I'll see you soon. Thank you. Thank you. Good boy. And, since you, it haws me, it doesn't look like this man you hear me in the past and she also would talk a big Uhrweg, she's a big man who is not sunday with her age. Although, he may still be, that there goes a big變 for me here, but I will talk with that child's mind and don't wait. And he will have miles on the show as well, behavior. And, that means, we actually try to look for him and it was so easy. Vielen Dank.